Hey, wow! Gestern bin ich im Fall in einem Museum gsi und habe mega viele Dinosaurier gesehen. Die waren riesig gsi und total spannend. Wow, echt? Verzähl mir mehr mal. Warum sind Dinosaurier denn so spannend? Also erstens, weil sie vor ganz langer Zeit gelebt haben. Also in der Zeit, wo es noch gar keine Menschen hat gegeben. Und zweitens natürlich, weil Dinosaurier mega gross waren. Stell dir mal vor, ein Tyrannosaurus Rex war so gross gsi wie ein Haus und hat natürlich mega grosse Zähne gehabt. Wow, das tönt aufregend. Was hat denn ein Tyrannosaurus Rex gemacht? Der Tyrannosaurus Rex war ein richtig grosser Dinosaurier gsi mit ganz scharfen Zähnen. Aber es hat auch Dinosaurier gegeben, die Pflanzen gefressen haben. Wie zum Beispiel der Brachiosaurus. Der war sogar noch grösser gsi und hatte einen mega langen Hals gehabt. So hat er können Blätter von den ganz hohen Bäumen fressen. Uhuhu. Und wie groß ist denn ein Brachiosaurus? Der war bis zu 25 Meter lang gsi. Stell dir das mal vor. Das ist im Fall länger als ein Bus, der durch die Stadt durchfährt. Unglaublich mal, wow! Hat's denn noch andere spannende Dinosaurier gegeben? Ja, der Triceratops, der war auch richtig cool gsi. Der hat drei Hörner auf dem Kopf gehabt und ein grosses Schild, um sich zu schützen. Also auf dem Kopf oben, wie ein Schild. Der Velociraptor war zwar klein gsi, aber dafür super schnell und schlau. Wow, das tönt wirklich spannend. Welche Dinosaurier hast du noch gesehen im Museum? Der Stegosaurus, den habe ich auch noch gesehen. Der hat so komische Platten auf dem Rücken gehabt und einen Schwanz mit gefährlichen Stacheln dran. Und der Ankylosaurus, den habe ich auch gesehen. Der hat so eine dicke Panzerhaut und einen Schwanz, wie ein grosser Knüppel. Und mit dem hat er sich können verteidigen gegen seine Feinde. Wow, Dinosaurier sind echt faszinierend. Ich wünschte, ich könnte auch mehr über sie erfahren. Weißt du was, Val? Lass uns Archäologen werden. Dann können wir nach Dinosaurierknochen graben und noch mehr spannende Sachen über sie herausfinden. Was macht denn eine Archäologin genau? Ein Archäologe, der grabt alte Sachen aus der Erde raus, also wie Knochen und Werkzeuge. Nachher untersucht er die Sachen, um herauszufinden, wie die Tiere oder Menschen früher gelebt haben. So lernt man mega viel über die Vergangenheit. Dinosaurier sind echt das Beste. Lass uns Archäologen werden und dann können wir noch mehr über sie herausfinden. Ja, das ist eine richtig gute Idee, Val. Wir werden die besten Dino-Entdecker der ganzen Welt. Los mal, das machen wir. Die Abenteuer warten schon auf uns. Wow! Ole du.